Hallo Pyrus und willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Diesmal haben wir eine V-Part 3 Black Power Edition von Pyrotrade mit 3 Gramm NEC. Schauen wir mal, was das Ding so drauf hat. Für einen Schwarzpulverböller gar nicht mal so verkehrt. Bis zum nächsten Video Pyrus, euer Pyrowolf Fireworks.